Ja, die nächsten Videos kommen auf jeden Fall. Macht doch keinen Stress. Bleib einfach dran. Abonniere unseren Kanal und du wirst sehen, das nächste Video kommt. Also hau rein, ciao. Ich werde nicht in Ruhe gelassen. Also, wir machen weiter. Saison 2, neue Videos. Wie viel ist dein Auto wert? Das Format wird beibehalten. Wir haben uns Gedanken gemacht in der Winterpause. Wir haben ein neues Format und zwar gibt es ein Car Battle. Details zu dem Car Battle folgen. Wir suchen aber jetzt die ersten 10 Fahrzeuge. Erste Staffel. Es gibt hoffentlich noch in dieser Saison 2 weitere Staffeln. Erste Staffel drehen wir wie gesagt mit 10 Fahrzeugen. Ihr habt jetzt die Möglichkeit euch zu bewerben. Bewerbt euch unter battle@exhyl.de. Die E-Mail blenden wir euch da ein. Ganz easy. Schickt uns einfach ein Bild von eurem Fahrzeug, am besten Instagram-Namen dazu, wenn ihr auf Instagram aktiv seid. Sagt uns, was besonders an eurem Fahrzeug ist, dann seid ihr einfach dabei. Und ihr könnt absahnen. Ihr könnt richtig absahnen. Am Ende gibt es einen Preis. Wir schnüren euch was zusammen, ein Paket. Die einzige Bedingung ist, ihr habt ein geiles Auto, ihr seid cool drauf, ihr kommt zu uns her und zwar in die Region Nürnberg oder nach Würzburg. Wie gesagt, im Gegenzug könnt ihr an diesem Wettbewerb teilnehmen. Ihr bekommt einen Gewinn am Ende und ihr bekommt natürlich das geile Video von uns. Einfach Bewerbung abschicken und ihr seid mit dabei. So, jetzt fangen wir sehr sanft an mit einem Bossmobil oder Babamobil. Ein schöner 7er, schön dezent getuned. Nicht so viel, nicht so wenig, lässt sich auf jeden Fall sehen. Der Besitzer ist ein Fahrzeugliebhaber. Wir lernen das Fahrzeug und den Besitzer gleich kennen. Schaut es euch mal an. Alper, herzlich willkommen. Servus, hi, grüß dich. Bist du der Boss? Der Wagen ist der Boss. Du bist nicht der Boss, dein Wagen ist der Boss. Wagen ist der Boss. Okay, man sieht es hier schön hier in Geltung gebracht, der Boss. Ja. Ja, aber das ist echt ein Bossmobil. Ja. Schickes Teil. Dankeschön. Du hast, glaube ich, viel Wert auf dezent. Ja. Also du bist sehr dezent geblieben mit dem Fahrzeug. Auf jeden Fall. Nicht so auffällig, also was heißt nicht so auffällig? Nicht so auffällig im Vergleich zu den Autos, die wir schon mal im Kanal hatten. Auf jeden Fall. Also. Richtige Geldverbrenner. Aber du hast trotzdem einiges gemacht, ja. Man sieht hier jetzt die Scheinwerfer hier gleich wahrscheinlich, Ja. weil das direkt auffällt. Ich hätte jetzt eigentlich direkt angefangen mit den Nieren. Die werden ja normalerweise immer schwarz, aber du hast sie in Chrom gelassen. Ich habe es einfach aus dem Grund in Chrom gelassen, dass es ein bisschen so harmoniert, weil wie gesagt, ist ein Oberklassefahrzeug und es komplett schwarz gefällt mir halt nicht. Und deswegen wollte ich, dass halt ein bisschen Farbe mit drin ist, passend zu den Felgen, sage ich mal. Deswegen habe ich die halt außenrum in Chrom gelassen. Auch die Scheinwerfer innen drin, ne? Man sieht es ja auch bei vielen, die lackieren Genau, das die nochmal lackieren aus, das und bei dir komplett, ist ja. das. Du hattest gesagt, das ist kein Facelift, du hast einiges geändert. Fang einfach mal an, Stoßstange ist, glaube ich, beispielsweise nicht Standard. Nein. Also, was heißt Standard? Ist ein Vor-Facelift-Modell, wie du schon erwähnt hast. Die Scheinwerfer wurden bei 1A Performance umgebaut. Okay, also was wir hat haben der da gemacht? die Innenseite hat er komplett schwarz lackiert, also nur die Blenden außenrum. Okay. Dann hat er die DTM-Stil Angel Eyes eingebaut. Also mit Genau, mit den flachen Ecken unten. Ja. Die Front ist halt original BMW M-Stoßstange, hat er davor nicht gehabt. Und die Leisten sind halt unten auch in schwarz-hochglanz lackiert. Das also alles, Teil. genau, unten Normalerweise- alles. Das ist original. Also Ach so, das ist okay. original, die sind schwarz, Shadow, also vom Shadowline-Paket. Aber die sind normalerweise einfach so ein, okay. so ein Grau. Und die habe ich halt nochmal in schwarz-hochglanz lackieren lassen, Okay. wie bei den neuen Modellen. Und die Nieren, die sind vom Facelift, weil die vom Vor-Facelift haben ein paar Nieren mehr, sieht nicht schön aus. Und da habe ich halt einfach kombiniert schwarz lackieren lassen und außen die Ringe, wie du schon erwähnt hast, in Chrom gelassen. Damit er noch, also kann er Genau, schön, dass er- schön durchatmen. Genau. Was hat dich der ganze Spaß gekostet? Stoßstange mit den ganzen Halterungen, alles drum und dran, war ich bei knapp 2000 Euro. Nur Front? Nur Front, Wow, nur Front. okay. Ist halt teuer der Spaß, weil es halt Oberklasse ist. Dementsprechend verlangt halt BMW auch ein bisschen mehr. Zum Nachrüsten. Genau, zum Nachrüsten sind die Preise ein bisschen höher gehalten jetzt wie bei manch anderen Modellen. Die Scheinwerfer haben mich 500 Euro gekostet, der Umbau. Okay. Ja, mit Lackieren alles drum und dran, glaube ich, war die Front allein bei 2800 Euro.
Also insgesamt? Insgesamt mit Lackierung, alles drum und dran, den Teilen. 2.800 Euro. Okay. Genau. Und die Nieren, waren die schon dabei oder hast du? Nee, die nochmal Nieren, extra? die Nieren habe ich vom Facelift bestellt gehabt. Ich glaube, für die habe ich gezahlt 120 Euro. Oh, okay. Und die Innenseite habe ich dann nochmal schwarz Hochglanz lackieren lassen. Die sagen einfach 120 Genau. Euro. Ja. Okay. Ja, doch ein bisschen einiges gemacht da Ja. vorne. Ja. Also schaut für mich Standard aus, Ja. sage ich mal, aber ja, hast schon echt viel rausgeholt. Gut, dann gehen wir einfach mal zur Seite. Okay. Ja klar, da fallen gleich die Felgen auf. Da kannst du mal was dazu erzählen. Brayton, Genau, das war die glaube ich so früher. Also welches Modell haben wir hier jetzt vom Fahrzeug? 2011. 2011. Das Ja. war Brayton, war damals glaube ich schon so Schon so, ja. Highlight. Und Auf jeden Fall, auf jeden Fall. Jetzt nicht mehr so stark vertreten, sage ich mal. Also ich habe den Wagen jetzt auch schon seit knapp 7 Jahren. Oh ja, okay. Modellbezeichnung ist Race LS in 20 Zoll. Mhm. Breite haben wir vorne 8,5, hinten haben wir 10,5 mit Distanzscheiben. Ja, sieht man schon. Was hast du drauf ungefähr an Distanzscheiben vorne? Vorne habe ich 15 mm. Ja, schon gut ausgefüllt. Ja, 15 mm und hinten haben wir 10 mm. Okay. Je Seite. Je Seite, genau. Okay. Der muss ein bisschen tiefer, oder? Der muss tiefer, kommt noch. Ich habe vor, auf jeden Fall 40er Federn einzubauen. Ich habe eine Zeit lang so ein bisschen herumgesponnen, vielleicht Luftfahrwerk, aber Kostenfaktor ist einfach zu groß. Und irgendwo sage ich mir halt, das Grenze ist irgendwo vorbei und deswegen. Was haben die verlangt? Also ich habe damals, das ist schon ein paar Jahre her, war das günstigste Angebot, was ich bekommen habe, gerade für das Modell, war bei 7.500 Euro. 7,5. Boah, das ist echt eine Ansage. Also wenn ihr da draußen irgendwie was günstigeres habt, vielleicht können wir den Alper noch überreden. Ja, gerne. Sonst ist er Static unterwegs. Genau. Aber zu dem Auto würde Luft auch schon ganz cool. Ne? Würde richtig schön ausschauen. Gab es die damals schon als Serie eine Luftfederung bei denen? Nur im Heck, glaube ich. Also nur Ach so, hinter den Teil haben die damals Luftfahrwerk gehabt, aber komplett nicht, nein. Okay. Kam erst, glaube ich, dann in der G-Reihe, also beim Nachgängermodell kam das raus. Ja, mittlerweile ist das ja in der Oberklasse, glaube ich, schon fast Standard. Genau, ne? fast Standard. Gut, dann gehen wir einfach hinter. Genau, Felgen, was hast du dafür ausgegeben? Und Die Felgen, komplett Distanzscheiben, war ich bei mit Bereifung knapp 3.000 Euro. Ich glaube 2.800 Euro, Okay. 2.900 Euro sowas. Wenn wir die Reifen rauslassen, 2.100 Euro, glaube ich. nehmen wir 2,1 an. Ja. Okay. Gut, die Scheiben, waren die schon getönt? Nein, habe ich tönen lassen. Was hast du dafür ausgegeben? 180 Euro. Mit Heck. Mit Heck, alles Ist okay, genau. fairer Preis. Genau. Gut, sonst irgendwas an der Seite? Ich glaube, sind die normalerweise nicht Silber hier? Die sind eigentlich normalerweise komplett chrom. Ja, Also chrom. auch hier Okay. umherum komplett Ah, ja. chrom. Die habe ich dann damals auch folieren lassen. Und für die Folierung habe ich damals, glaube ich, roundabout 340 Euro ausgegeben. Also da gehören diese Griffe dazu. Genau, die einmal das Griffe, die Ausdruck. ganzen Leisten, weil es alles aus Chrom war. Genau. Das hier auch wahrscheinlich. Ja. Gut. Das ist halt schön alles all in black. Ja, bis auf die Rims. Genau. Alles klar. Gehen wir hinter. Also wenn ich dich von hinten sehen würde, würde ich sagen, ja, was ist das für eine dicke Maschine? Ja. Optik täuscht. Was haben wir hier? Im Heck haben wir 67 Optik auf jeden Fall. Also die Blenden sind bekannt vom 67. Okay. Soundanlage habe ich auf jeden Fall, also eine Duplex Sportauspuffanlage, die habe ich damals in Magdeburg anfertigen lassen. Für die Sportauspuffanlage habe ich 1.600 Euro ausgegeben. Boah, krass. Hört man das auch? Also gibt es einen Unterschied zum Serien? Also zur Serie auf jeden Fall. Also es ist jetzt nicht so, er dröhnt nicht wie ein Benziner, Ja. geht gar nicht. Aber er ist halt dumpfer. Er ist nicht so kernig, also schon ein dumpferer Sound. So. Ich weiß gar nicht, hatten wir erwähnt, was für ein Auto das ist? Nein. Ich glaube gar nicht, ne? Nein. Vielleicht sagst du mal was dazu. Ist ein 37 Diesel. Genau. Die Modellreihe, F01 mit vom Werk aus 245 PS. okay. Und du hast, man sieht es ja hier auch schon, Ja, du hast auf jeden Fall was G-Power. gemacht, genau. Aber ich glaube nicht irgendwie ein Hardware-Kit oder sowas, sondern Software, Softwareoptimierung. Kennfeldoptimierung und Getriebeoptimierung. Genau. Wo bist du jetzt ungefähr? Also laut Leistungsprüfstand bin ich bei 318 PS. Okay, alles eingetragen. natürlich. Alles eingetragen. Gut, da bist du extra hochgefahren zu denen? Ja, oder? nach Autenzell damals. Der Wagen war bei denen den ganzen Tag. 9 Stunden haben die da halt herumgemacht. Preistechnisch, was hast du da ausgegeben? Ich habe damals komplett für die Optimierung mit Eintragen drum und dran, glaube ich, 2.700 Euro ausgegeben. Krass. Ja. Mhm. Ja. Es waren halt zu den damaligen Zeiten waren die Preise, ist jetzt auch schon ein paar Jahre her. Also ich habe damals, war das ja auch noch das aktuelle Modell, der F01, da gab es keinen Nachfolger. Und da waren die Preise schon halt ein bisschen höher immer halt. Ne? Ja klar, das ist jetzt eher Genau, so mit Massenprodukt Eintragung, geworden, genau, ne? mit Eintragung alles drum und dran. Ja.
Mittlerweile macht gefühlt jede Werkstatt eine Softwareoptimierung, ob gut oder schlecht, Ja. das kann man nicht sagen. Aber Ja. ja. Für die Stoßstange, wenn man es, genau, Für die Stoßstange, also die Stoßstange ist ja original geblieben. genau. Den Das ist nur dieser Diffuser, genau, den Diffuser habe ich gewechselt. Der Diffuser selber, also das finde ich schon krass, die Preise von BMW. Für den Diffuser habe ich damals 180 € gezahlt, Okay. pro Blende 200. Und die Chromleiste hier, Pro Blende heißt, genau, also Eine Blende, einzelne Blende. genau, eine einzelne Blende 200, also im Set dann 400 € zusammen. okay, achso, okay. Mhm. Normalerweise ist hier noch eine Chromleiste drauf, die ist ja foliert, weil ich wollte die alle schwarz haben. Da ist eigentlich eine Chromleiste, Ah ja, sehe ich. genau. Weil es die Leiste vom 67, also der Diffusor vom 67, hat BMW damals knapp 170 € nur für die Leiste verlangt. Was Und kann- die habe ich dann wieder schwarz folieren lassen müssen. Also es ist irgendwo, du zahlst halt für die Oberklasse irgendwo halt mit. Unglaublich. Ja klar, ja, so ein 7er fährt Ja. auch nicht jeder. Ne? Ja. Rückleuchten Rückleuchten sind vom Facelift. vom Facelift. Was Genau. hat sich die Umrüstung Die habe ich gekostet? damals auf eBay ersteigert, 400 € gebraucht. Ist okay, Ist okay. vollkommen. Das ist natürlich auch in Chrom wahrscheinlich in Ja, Original. genau, alles das Chrom. Auch alles. Genau, alles schwarz. Alles schwarz. Kennst du das bei Mercedes, bei der C-Klasse hier? Ja. Diese Chromleiste? Genau. Boah, ey, ich weiß nicht. Also, naja, Geschmackssache, aber Ja. ich würde das direkt ändern. Also ich war auch, glaube ich, das Erste, was ich an dem Wagen gemacht habe, erstmal alles schwarz. Bin nicht so ein Fan Gute von Entscheidung. Die Abgasanlage. Ja. Lass uns mal einfach anhören, wie das klingt. Also mich würde es interessieren, weil Diesel. Also, ihr habt da schon viel heftigere Fahrzeuge gehabt, aber Jetzt kommt die Überraschung. Nee, passt. Da hört man von vorne mehr als von hinten. also wie gesagt, da hört man eigentlich nicht viel Unterschied. Man hört vorne mehr. Man hört vorne her. Man hört es eigentlich in der Fahrt, wird er dumpfer. Er klingt während der Fahrt ein bisschen dumpfer. Ganz ehrlich, in dem 7er muss es ruhig sein, oder? Komfort, schön cruisen. Wir schauen uns einfach mal das Ding von innen an, oder? Gerne, gerne. Alper außen schlicht wie innen, Ja. sehr dezent. Ich glaube, du musst hier nicht viel ändern. Nein. Du willst ja einfach, wie gesagt, nur cruisen. Genau, Schön chillig genau. unterwegs sein, gemütlich. Ja. Ich glaube, also die Sitze sind richtig, richtig bequem. Dankeschön. Du hast aber trotzdem ein paar Sachen geändert, Ja. damit du dich zumindest wohlfühlst hier drin. Mhm. Was war das beispielsweise? Also, was ich vom Innenraum eigentlich geändert habe, war erstmal Lenkrad. Ich habe es neu überziehen lassen und habe es aufgepolstert. Das einfach schon ein bisschen kräftiger so in der Hand liegt. Also, dass einfach das Lenkrad ein bisschen so massiver wird. Einfach nur schwarz, ja. Genau, einfach schlicht gehalten, passend zu dem Wagen. Was ich noch geändert habe, ist das Tacho. Da befinden wir uns auch, original des BMW 6WB Tacho ist das, nennt sich das. Ja, das ist komplett LED-Tacho, was es beim Vor-Facelift nicht gab, kam damals mit dem LED-Tacho, also mit dem Facelift auf den Markt. Wann kam der Facelift? Ich glaube 2013. Damals gab es schon ein Ja, 2013. Display-Tacho. Genau. Und ja, da halt haben wir die Spielerei, wenn man auf Sport geht, stellt es sich ja, komplett okay. um. Und ansonsten bei Komfort oder normal springt er wieder rüber auf normale Anzeige. Jetzt will ich wissen, was das Ding gekostet hat damals. Also das Tacho habe ich Gebrauch gekauft, mit Kodierung, alles drum und dann 1000 €. Boah. Heutzutage Serie. Ja, Ja, Zeiten ändern sich. Ja. Was hast du für die Aufpolsterung gezahlt? 160 €. Sonst hast du noch ein paar Sachen hier, glaube ich, in der Mitte genau, gemacht. ich habe halt ein paar Elemente noch vom Facelift umgebaut, sei es hier der hat davor diesen Drehknopf, habe ich mal den kleinen gehabt, ist auch vom Facelift, habe ich umgerüstet. Ja, dann an der Seite, wenn man es noch sieht, sind halt hier noch die Beleuchtungen vom Facelift drin, für die Ambiente-Beleuchtung, solche Kleinigkeiten. Also eigentlich nur so Details geändert, Ja. mehr so zum Richtung Facelift angepasst. Die Knöpfe sind von der G-Reihe an der Tür. Die 3 Edelstahlknöpfe, genau, die sind von der G-Reihe. Ja, immer so kleine Spielereien, dass halt alles so ein bisschen, sag ich mal, dezent ausschaut. Ja klar, also viel ist ja auch nicht zu machen. Ja. Du kannst hier natürlich auf Carbon, aber das Das passt überhaupt nicht zu dem halt Auto. einfach nicht zu dem Wagen. Es ist einfach eine Oberklasse. Ich wollte jetzt auch nicht komplett, ja, man kann halt keine Oberklasse zu einem Rennfahrzeug, sage ich mal, oder so. Passt halt nicht, sieht nicht Ja. schön aus. Ist eine Geschmackssache, also ich persönlich finde es nicht schön.
Nee, ich finde das auch vollkommen vollendet, das Auto. Es ist Also schlicht, Oberklasse. es ist schlicht, ja. Was willst du? Also du zahlst auf jeden Fall sehr viel Geld am Anfang Ja. und du hast meistens die neueste Technik in der Oberklasse schon Genau. drin. Ne? Es gibt aber Verrückte, die ändern das ganze Fahrzeug. Ja, also, ja. Aber okay, passt. Einwandfrei, dann sehen wir uns draußen nochmal. Okay. Alper, Ja. jetzt kannst du mir nochmal verraten, was du damals ausgegeben hast und wann das ungefähr war. Ich habe den Wagen 2014 gekauft und habe für den glatte 40.000 gezahlt. 40.000. 40.000 War wahrscheinlich also noch ziemlich neu, oder? Also Ja. Kilometer wenig. Der hat damals knapp 70.000 gehabt, als ich den gekauft habe. War ein Oh, das- Leasing-Rückläufer. Würdest du den wiederholen? Also wenn du jetzt die Entscheidung hättest? Nochmal ja, in auf jeden 7er Fall. oder willst du irgendwann Nein, mal? nein, nein, ich bleib schön bei der Bleibst schön Oberklasse. bei Oberklasse, okay. Ja, vielen Dank, dass du mitgemacht hast. Gerne. Hat mich gefreut. Mich auch. Dann hatten wir jetzt mal was anderes bei uns im Kanal, einen schönen 7er Oberklasse. Ich weiß nicht, was hättet ihr da noch an dem Fahrzeug geändert? Ich kann es mir eigentlich nicht vorstellen. Was kann man da noch rausholen? Also Luft könnte man beispielsweise noch reinhauen. Ja, verspoilern oder sowas, das geht natürlich immer. Motortechnisch ist, glaube ich, schon echt einiges gemacht worden. Also wie gesagt, Kennfeldoptimierung. Der liegt jetzt bei 300, was hast du gesagt? 18. 318 PS haben wir hier, Dieselpower. Also ja, der wiegt zwar was, aber der geht wahrscheinlich trotzdem ganz gut. Ansonsten, ja, wie gesagt, Saison Nummer 2 startet. Wir haben wieder ganz coole Autos für euch dabei. Es stehen schon einige an. Wir hatten, wie gesagt, ein bisschen private Sachen zu erledigen, bis wir jetzt mit der zweiten Saison loslegen konnten. Jetzt geht es wieder los und wir sehen uns im nächsten Video. Nicht vergessen, bewerben für das Car Battle. Ihr habt die Chance mitzumachen. Ihr könnt euer Fahrzeug der Welt da draußen präsentieren und natürlich schön absahnen. Und wir sehen uns das nächste Mal. Haut rein.